Okay, Leit, det wor der Schneepflug. Ja, möchten Sie wieder. Eine Flickschusterei. Ja, Baby, kumm schon. Auf sie mit Gebrüll. Ja, der Frosch wieder. Nein, oh Gott, ich hab verpasst die Hälfte. Chef, kommen schon. Moment, der Suppenkoch. Ich weiß net, waren des alle? Net, oder? Wobei, ich krieg alle zwo, oder? Ich hab nämlich 176 gehabt. Merkt das, haargenau. Des bedeutet, jetzt hammer 63. Wer den all hat, hat die Qual. Ich glaub eher, dass ich die Qual hab. Muss ich fliegen? Wie schaut's denn aus? Ah, da is er. Der Mister Mosquito. Mal wieder heißer Ritt. Also, mir klappt das. Ja, gut. War, glaub ich, die erste Bruchlandung. Gleich mal en Schädel angehaut. Jetzt könnt ich eigentlich wieder Leben vertragen, gell? Wie schaut's denn aus? Kriegen wir was spendiert? Oh. War Mist, glaub ich. Scheiße, mitten rein. Das mit voller Freude. Und gleich nochmal. Ja, Leute, war schon mal nix. Ja, ja, des hammer nimmer erwischt, gell? Ja, pass auf. Ich hab des glühende Eisen wieder. Scheiße, was mach ich do? Ja, gut. Hat mich leider wieder zerlegt. Okay, Buam, Konzentration, dann pack ich's. Eventuell. 240er. Do geht noch was. Mal wetten. Oh. Oh, der Mann gibt en Bossfight, ha? Schaut so aus. En mächtigen Bossfight. Und zwar auf hoher See. Oh. Das ist der Big Boss. Des Blöde is, die triff ich gar net. Wie soll ich die treffe jetzt? Immer fleißig auf den Arsch, gell? Hilft immer. Hallo Baby, zeig mir den Arsch. Oh, Scheiße. Ja, Buam, fest nimmer, gell? 325. Alter, mir sin knapp an der Medaille vorbei. Weg des, der zwote. Und den dritten krieg ich natürlich auch noch. Und zwar hochverdient. Aber keine Ehrenmedaille.